freut mich ganz besonders, dass ich dieses Thema gefragt werden, hormonelle Verhütung versus nicht hormonelle Verhütung, weil das Wesentliche ist, mit der geplanten Verhütung der Frau hat sich die Emanzipation durchgesetzt. Die Frau konnte jetzt selbst bestimmen, wann sie schwanger werden möchte, wie oft sie schwanger werden möchte und ob sie überhaupt schwanger werden möchte. Und man kann sie eben ganz grob in zwei Gruppen einteilen. Das eine ist die Gruppe mit den Hormonen, ja? Und das andere ist ohne Hormone. Ganz, ganz wesentlich meines Erachtens ist immer, dass ich abkläre, wie der Zyklus der Frau ist, ob sie Beschwerden hat, ob sie sehr starke Regelbeschwerden hat, wie lang sie blutet, ja? Oder ob das bei ihr so nebenbei geht. Und danach muss ich dann auch die Verhütung ausrichten. Die hormonelle Verhütung teilt sich wieder in zwei kleine Gruppen. Die eine haben ein Östrogen dabei, die haben den Vorteil, dass die Haut besser wird, die Blutung ganz regelmäßig wird. Nicht so stark, nicht so schmerzhaft, aber ich muss täglich was nehmen. Ja? Die zweite Gruppe nimmt auch ein Hormon, aber nur ein Gelbkörperhormon, und die ist die typische Verhütung für die Frau mit angeborener Thromboseneigung, die stillt, die raucht. Ja? Und da darf ich kein Östrogen geben, sondern nur ein Gelbkörperhormon, aber die Blutung bleibt oft weg, ja? Oder kommt ganz unregelmäßig, das stört dann manchmal die Frauen. Diese Gestagen-Methode kann jetzt in Form von Tabletten sein, eine Pille, kann aber auch eine Spritze oder eine Hormonspirale sein. Während die Östrogene, da gibt es ja auch nicht nur die Pille, wo ich sage, sondern gibt es die Tabletten, dann das Pflaster oder den Verhütungsring. Die zweite große Gruppe sind die ohne Hormone. Momentan total im Trend, alle wollen ein bisschen weg vom Hormon. Aber da basiert es meist auf der Spirale. Ja? Das ist eine Langzeitmethode, wo die Frau bestimmen kann, will ich verhüten oder nicht. Und all diese hormonfreien Spiralen wirken deshalb, weil das Kupfer den Muttermundschleim so zäh macht, dass die Spermien nicht aufsteigen können. Super, aber hat natürlich auch wieder einen kleinen Haken. Die Blutung wird schon eine Spur stärker, eine Spur länger, meistens die ersten 3-4 Monate, und dann pendelt sie sich wieder ein, aber wird immer stärker sein als mit einer Pille. In den letzten Jahren ist es mit der Antibabypille sehr stark diskutiert worden. Es war einige Thrombosen und Embolien in Deutschland, in der Schweiz, ein Schlaganfall, eine Lungenembolie, und das war eine bestimmte Gruppe an Gelbkörperhormonen, die da drinnen waren in der Pille, an sich sonst sehr gut vertragen, aber es ist natürlich eine Katastrophe, wenn eine junge Frau einen Schlaganfall bekommt, und daher kam dann gleich von der Europäischen Gesellschaft für Gynäkologie ein Rückruf dieser Produkte, wir sollten das nicht mehr verschreiben, und ganz kurze Zeit darauf war noch ein ganz ähnlicher Fall mit 4 Todesfällen in Frankreich auf die Anti-Androgen-Pille, unsere beste Pille für die Haut, ja, die aber noch immer als Akne-Therapie gut eingesetzt wird, aber halt nicht primär nur zur Verhütung verschrieben werden soll. Und ja, und jetzt überlegen halt alle Frauen, alle sind gesundheitsbewusst, wollen davon weg, und das ist auch der Grund, dass viele Frauen jetzt sagen, na dann gehe ich zur hormonfreien Methode, aber wie gesagt, man muss das sehr gut abwiegen, weil wenn eine Frau sehr stark, sehr lang und schmerzhaft blutet, ist vielleicht die Spirale dann doch nicht das Richtige, und man muss das halt abwiegen, ob vielleicht für ein paar Jahre eine dieser Hormonmethoden und dann doch auf was anderes umsteigen sinnvoll wäre. Ja, da hängt es von der Compliance des Partners ab. Aber an sich von den nicht hormonellen Verhütungen hat das Kondom einen Pearl-Index, also wie viel werden auf 100 Frauen pro Jahr schwanger, wenn man so auf diese Weise verhütet, liegt das Kondom bei 2-12%. Interessant, ich habe ein bisschen recherchiert, und das Kondom haben schon die alten Griechen gekannt, da haben sie Ziegendärme verwendet zur Verhütung, aber eigentlich bei uns ist es publik geworden in den 70er Jahren, also 1970 herum, und die Firma Goodyear war ja für Reifen bekannt und hat aus dem Kautschuk, den sie vulkanisiert haben, dann endlich das erste nahtfreie Kondom entwickelt, und man muss wirklich sagen, der Vorteil vom Kondom, ich habe keinerlei Hormone, ich habe es immer bei der Hand. Und vor allem, es schützt nicht nur vor Schwangerschaft, sondern auch vor Infektionen, HIV, Hepatitis und zum Teil auch vor HPV. Aber Sicherheit 2-12%.
Die natürlichen Verhütungsmittel waren natürlich das Erste, was die Frau gekannt hat. Sie hat zum Beispiel ihren Zyklus aufgeschrieben, wie oft kommt der, und das ist eben das ganz Wesentliche. Ich muss einmal wissen, wie mein Zyklus ist. Bei der Temperaturmethode ist es so, dass die Frau täglich die Temperatur misst, und beim Eisprung ab dem Tag steigt die Temperatur um 0,2 Grad. Also wenn es vorher die Körperkerntemperatur 36,8 ist und dann 3 Tage hindurch 37, dann weiß ich, jetzt war der Eisprung. Der Punkt an der Verhütungsmethode ist, dass ich es immer im Nachhinein weiß, dass jetzt der Eisprung war. Und ich muss wissen, dass die Spermien 72 Stunden bis zu 5 Tagen sogar leben. Das heißt, diese letzten 5 Tage müsste ich verhüten, das weiß ich aber erst nachher. Und daher ist das eigentlich immer nur gut in Kombination mit Kondom. Ja. Die zweite Methode, die es schon noch gibt, das wäre die mit der Regel. Das ist die, die alle in der Schule schon gelernt haben, mit dem Knaus Ogino. Da wieder schaue ich mir genau an, wie lang meine Blutung ist. Ja? Und da schwankt es eben bei den meisten. Also dieses mit dem Berechnen geht nur dann wirklich gut, wenn die Frau einen ganz regelmäßigen Zyklus hat. Sobald die einmal 26 Tage hat und dann wieder 35, ist schon schwierig. Und da gibt es die Regel vom kürzesten Zyklusmonat ziehe ich 18 Tage ab, dann weiß ich den Eisprung, und vom längsten ziehe ich 11 Tage ab. Also wenn ich das ein halbes Jahr verfolge, dann bleibt mir nicht sehr viel über, weil am Anfang habe ich die Blutung, dann wird es wahrscheinlich ein paar Tage klappen so, aber dann am Schluss in der letzten Woche vor der zu erwartenden Blutung sollte man auch nicht mehr schwanger werden. Aber wie gesagt, unsicher und daher meistens mit Kondom kombiniert, und da ist ja die Sicherheit bei, glaube ich, bei 8 bis 21%. Ja.